Buchfans, ja, welche Zylinder passt bei euch? Na, da kann ich eine... Buchfans, welche Zylinder passt bei mir? Na, was haben wir im Shop? Du bist jetzt hier, beim Zylinder, bist du angelandet, ne? Wir haben 50 Kubik, 60 Kubik, 65 Kubik, 70 Kubik und wir haben 74 Kubik. Wir haben Zylinder mit Membraneinlass, wir haben Schlitzzylinder, also ohne Membraneinlass. Na, wir fangen mal an mit 50 Kubik. Hier zu sehen. 50 Kubik nehmen die meisten Leute, die Straße fahren, nach Schule, in die Arbeit, vielleicht sind da Polizeikontrollen. Und wir haben natürlich noch unsere Puristen. Die wollen gerne mal nicht mehr als 50 Kubik fahren. Einfach Prinzip, ne? Also, 50 Kubik bringt ein bisschen mehr Drehmoment, bringt ein bisschen mehr Endgeschwindigkeit. Das liegt natürlich auch das gilt für alle Zylinder, die ich jetzt bespreche. Also das gilt für alle Zylinder. Den Rest von Setup macht auch, was deine Zylinder macht natürlich. Und wir haben natürlich auch noch Originalfans, die Originalzylinder fahren. Da haben wir nur Kolben dafür, weil diese Zylinder werden nicht mehr hergestellt. Was wir natürlich auch noch haben bei 50 Kubik, auch bei 70, kommen wir später drauf. Wir haben natürlich 4- und 6-Kanalzylinder. Ja, wieso ein 4, wieso ein 6? Na gut, ich kann mir so vorstellen, dass du ein bisschen achtet auf Spritverbrauch. Beim 4-Kanal braucht man natürlich weniger Sprit. Aber dagegen eine 6-Kanal hat mehr Tuningmöglichkeiten, wenn man das will natürlich. Etwas mehr Spritverbrauch, aber auch wieder etwas mehr Dampf, etwas mehr Endgeschwindigkeit. Also eine 6-Kanalzylinder ist normalerweise etwas schneller als eine 4-Kanal, aber braucht doch mehr Sprit. Also 50 CCM bringt ein bisschen mehr Geschwindigkeit, bringt ein bisschen mehr Dampf, vielleicht in Kombination mit einem hohen Druckkopf. Dann haben wir 60 Kubik, ja, da haben wir nicht so viel. Wir haben da nur eine Malossi, ja, viele Leute stehen auf diese Marke, kein Problem, ist eine richtig gute Zylinder, bringt viel Drehmoment, aber auch wieder etwas weniger Endgeschwindigkeit. 65 Kubik haben wir unsere Airsal, wird sehr viel verkauft in die Schweiz und in Österreich. Die Leute, die schwören dabei, das ist der beste Zylinder, den man kaufen kann für eine Puch. Stimmt vielleicht, aber wir haben auch noch 70 Kubik. Und 70 Kubik verkaufen wir am meisten. Also man hat mehr Drehmoment, wenn man in Gebirge wohnt oder wenn man ein bisschen mehr schneller weg sein will bei einer Ampel. Dann braucht man echt eine 70 Kubik Zylinder. Also da haben wir viel Wahl drin und unsere Erfahrung ist, ja, das bringt einfach das Beste fürs Geld. Ne? Bei unseren 70 CCM Zylinder haben wir genauso wie beim 50 Kubik Zylinder natürlich 4- und 6-Kanalzylinder. Wieder 4-Kanalzylinder, etwas weniger Spritverbrauch, etwas weniger Tuningmöglichkeiten und bei einem 6-Kanal hat man natürlich wieder etwas mehr Spritverbrauch und etwas mehr Tuningmöglichkeiten. Auch bei unseren 70 Kubik Zylinder haben wir auch eine Wahl, dass man für einen Membraneinlass wählen kann. Wann nimmt man einen Membraneinlass? Ja, also wenn man richtig schnell gehen will mit einem 70 Kubik, ist ein Membraneinlass eigentlich angesagt, weil dann hat man immer eine optimale Füllung vom Brennraum. Dann haben wir noch unsere extreme Zylinder. Ja, 74 Kubik Gilardoni, 74 Kubik Airsal. Die sind natürlich auch einfach super, aber das ist mehr für die Tuning-Leute. Die sind etwas lauter, da muss man eine größere Vergaser einbauen mit einem größeren Luftfilter, also mehr Lärm natürlich. Aber ja, wenn man richtig Dampf haben will, dann baut man einfach das ein. Bei unseren 74 Kubik Zylinder hat man keine Wahl. Da sind viele Porten drin, alles groß und ja, gut, da achtet man auch nicht auf Spritverbrauch natürlich. Ne? Ich hoffe, das hat ein klein bisschen geholfen bei deiner Wahl. Sind er noch Fragen, einfach vor deiner Bestellung schreiben an info@puchshop.de. Ciao.